Get down there! All right, everybody pays attention. No one gets hurt. Go! Open the door! They'll get worse than hurt! Hey! Hey! Ah, come on! Ah, finally! Let's go! Shut up! Und damit Servus und herzlich willkommen zur GTA 5. Ihr habts gesagt, ich soll en Story-Modus spielen. Ich hab mich lang davor gedruckt, aber jetzt fangen wir schon langsam einmal an. Hands behind your back. Oh, come on, mister. We're giving you everything you want. Don't even think about it. I'll do it, I'll do it. So, was müssen wir jetzt machen? Get in there. Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Also einfach bloß mal auf die Geiseln zielen. Come on, let's go. Sollen wir ein bissel Angst machen? Bissel Angst machen wir allweil. Eine, komm. Auf geht's, Spezi, da geht's eine. Hurry. Leave us alone. We didn't do shit to you. Oh, so schüchtert man die ei. So, passt doch. So, Handy aufrufen. I'm making the call. Und jetzt zünden wir das. Und da knallt's auch schon. All right, we gonna do this? Oh. Show me the money. Slow and steady. Langsam und ruhig, genau, wie ich jetzt langsam und ruhig tue. Leider hab ich die Story schon mal gespielt, deswegen weiß ich, was passiert. Ah, alles verraucht, oder? Holen wir noch schnell ein bissel Geld nehmen wir mit. Kann man sich mal schnell gönnen. There's enough here for us all to enjoy. Depends on how you look at it. We're done here. Und weiter geht's. Und was passiert jetzt? Ach. Was für eine Überraschung. I saw your face, I'll remember you. You get 1,000 things every day. How about you make sure this is one of them? I've seen it. Tell me you wanna live. Work this out. So, Charakter gewechselt. Und was machen wir jetzt? Natürlich, dem knallen wir jetzt erst einmal eine Kugel rein. Zack, Spezi, da hat's die. Sag schon wieder Spezi, sollt ich vielleicht einmal lassen, weil das ist letztes Mal in die Kommentare gestanden, dass ich das recht oft sag. Ich weiß, ist mir auch schon aufgefallen. Q, um in Deckung zum gehen. Wo gehen wir in Deckung? Gehen wir da in Deckung. I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves. Ich hab mir auch schon überlegt, ob ich das, was die alle sagen, oder dass ich das mitred, aber das ist, glaub ich, ja, auf Dauer ein bissel anstrengend, ja, Deckung zu verlassen. T, hit the shutter switch. What's this? So, jetzt. It ain't supposed to go down like this. Ganz normal Bewegung WASD, das hab ich schon verstanden. Don't be an idiot. They answered the wrong call. We keep going forward. Ja, da schießen wir jeden da, die hat's, die hat's, gehen wir mal in Deckung. Deckung ist allweil gut. You wanna look at the face of death? Be my guest. Die trifft's. Ach, die hat schon. Wer hat noch nicht? Wer möcht noch mal? Der hat noch nicht, der hat noch nicht. Ah, da hinten sind auch noch, die hat's, die hat's. Wen hat's noch nicht? Ah, der da hinten steht noch. Nein, der steht auch noch. Was stehst jetzt du immer noch? Schön in Deckung bleiben. Ah, ich kann da wechseln, das kann der mal machen. Wechseln wir. Wechseln wir mal. Da, der steht besser. Wenn ich mal treffen tät, war vielleicht eine Sach. Aber die treffen auch nix. Das ist ja noch, wenn's ein bissel schwerer war, der luert hinten, der Vierer, der Bazi, die hat's, der fliegt, die hat's auch, zack. Und können wir nochmal ein. Da gehen wir raus aus der Deckung. Press forward. Who snitched? Und da liegt er schon. You shouldn't have been a cop. Can't be many more cops in this town. Bring 'em. Da gehen wir nochmal in Deckung. Schön hinter das Auto. This is fucked, man. The thing is blown. Den hat's. Ach, das ist ja sauber einfach für mich. Schaut euch das an. Ah, der steht auch noch. Jetzt steht er nimmer. The kid might have bailed. This wasn't in the job. Alter, wo schieß ich denn hin? We bring it. Können wir da durchschießen? Geht nicht. Ah, den hat's. Wer steht noch? Da hinten steht noch einer. Ich kann das einfach alles meine Kollegen erledigen lassen. Erreiche das Auto. I hope he's waiting. So, können wir da einsteigen? Nein, können wir noch nicht. Müssen wir. Ach, ich hab's ja schon mal. Oh, Ja, den hat's lässig hintigefotzt. We got a window. Let's go. Every man for himself. Ah, da steht unser Auto. Schnell, schnell. Mag der net, oder was? Da, hammer schon erreicht. Meine Kollegen lass ich natürlich zurück, weil ich bin da ein richtiges Kameradenschwein. Und jetzt sitzen se auf einmal alle drin. Hinten is aber noch ein Polizeiauto gewesen. Jetzt werd ich verfolgt. Jetzt schieß halt, komm. Oh, den hat's sauber gesprengt. Das sind Kameradenschweine, ne? Die werden erschossen und dann schmeißen se ihn aus dem Auto raus. Ja, genau. Fickt euch, genau, so gehört sich das. Und jetzt darf ich weiterfahren. Beschleunigen wir. Wie man ein Fahrzeug steuert, weiß ich. Ich weiß sogar schon, wie man während dem Fahren schießt. Seht's? Ja, rechts, das machen wir. Schöne geschmeidige Kurve. Ja, ganz locker. Oh, werden wir das wohl schaffen? Ja, gerade so. Gerade so geschafft. You guys all right? Fuck! Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper. No! Hey! Stick to the plan! What? Stick to the fucking plan! Come on! Where the fuck's the chopper? Fuck. I'm gonna check around back. Oh, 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 da hat's schon die nächsten erwischt. Hilft's ihm? Hilft's ihm doch. Ja, du Depp. Dad ich halt weggeh. Also, da is er selber schuld, der Knalldepp. Go! God, I'm not gonna be fucking gonna bleed out. Ja, hau ab, das is die bessere Idee. Aber davor knallen wir die nochmal alle ab. Die treffen nix, da hinten steht auch noch einer. Wo is? Okay, was is denn das? Jetzt muss ich abhauen. Hey, you! You, hey! Where's the chopper? I don't know what you're talking about! Fucking stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back! Help me! Help! Oh mei, da fangt das Horn an. Und da bin ich schon abgehauen. So schnell kann's gehen. Ja, die treffen doch eh nix, haben wir doch grad schon gesehen. Was tun denn die treffen? Treffen ein Saustalltierl auf 2 Meter nicht. Der Michael, Schrägstrich Michael, war nicht immer ein guter Stecher, nicht immer ein guter Bürger. Er is kein Heldentod gestorben. Aber er war Mensch, auch was du nicht sagst. Der Herr wurde mit zwei Dieben zusammen gekreuzigt. Also sollte man vielleicht nicht urteilen. Michael, wir werden in Sünde geboren und wir sterben in Sünde. Das hat Tiefe, Bruder, das hat Tiefe. Da zieht er sich ja noch einen durch. Und so geht's dann auch los. So beginnt die Story. Schauen wir uns die ganze Scheiße mal an. Also, ich sprich jetzt aus dem Schnitt zu euch. Das war's auf jeden Fall mit der heutigen Folge. Is jetzt ein bissel kürzer geworden. Ich hab nämlich da schon eine Stunde im Voraus aufgenommen und irgendwo muss man halt einen Cut setzen und das war halt jetzt einfach der perfekte Zeitpunkt. Ich muss mir jetzt noch überlegen, wie ich das mache. Es waren jetzt halt ein Haufen Videosequenzen drin, die werden danach jetzt nicht grad weniger. Ob ich die einfach auf Boarisch nachred oder ob ich's komplett rausschneid, aber mir is eher grad geworden, dass ich's drin lass, weil es hat ja was mit der Story zum tun und um das geht's ja in erster Linie auch. Aber ihr könnt eure Meinung ruhig in die Kommentare schreiben. Ich hoffe, es war jetzt nicht ganz so langweilig. Ich hab versucht, das noch ein bissel spannender zu machen. Ich hoffe, das is mir gelungen. Und wie gesagt, das war's dann. Lasst einen Daumen nach oben da, wenn's euch gefallen hat. Wenn's nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt's noch einen schönen Tag. Haut's rein. Servus.